Genau. Ui. Gut. Was geht ab? Herzlich willkommen zurück im schönsten Skigebiet der Welt. Wir sind in Laax. Mein Ziel ist es heute, einen neuen Trick zu lernen. Ich weiß noch nicht welchen, aber ich werde am Ende des Tages einen neuen Trick in meinem Repertoire haben. Viel Spaß mit dem Video. Paul ist krank. Wie geht's dir? Schlecht. Wir haben einen kleinen Schneesturm hier. Wir gehen jetzt in den Freestyle Park, werden die Rails runter railen. Ich habe letzte Nacht sehr wenig geschlafen, aber ich habe schon drei Ibuprofen drin und ich habe gerade schon gesagt, heute wird nochmal durchgezogen. Wir gucken einfach, wie es mir geht. Mir geht's gut, mir geht's super. Wir sind endlich da. Es schneit crazy. Wir hoffen, das Setup hält, weil kann sein, dass es nass wird, aber wir hoffen mal. Es ist minus 8 Grad. Aber wenn wir fahren, dann geht der Schnee weg. Das ist gut. Boah, der Shot sieht insane aus. Ey, Chat, ihr müsst sagen, wenn die Linse zu voll mit Schnee ist. Can't you see? Sometimes your words just hypnotize me. Geiles Intro, Diggi. Genau so stellt man sich ein Winter Wonderland vor. Boah, sieht das geil aus. Es ist so Winter Wonderland. We grind Freestyle 360. Nicht nur wir sind auf dem Berg. Auf dem Berg ist auch The Lord Johnny, aka Jontan, Fredison, der Backflip Master, Julie, Theo, Joanna, Phoebe, Tobi. Bro, halb Deutschland Influencer-Welt ist einfach in Laax gerade. What the fuck? Tiefschneefahren ist ja auch die Ursprungsvariante des Skifahrens. Also früher, bevor die Leute den Rasen vertikutiert haben unter den Pisten und ein Greenkeeper das immer perfekt macht und eine Pistenraupe drüber gefahren ist, sind die Leute ja auch nur Tiefschnee gefahren. So ging das ja los. Bruder, wenn es oben windet, dann fick ich mich heute den Arsch. Oh, jetzt kommt hier aber ein Wind, Bro. Oh. Ja, das ist hier wirklich krass gerade. Ja, also, es ist wirklich ein Schneesturm. Also, dass es hier so einen Schneesturm hat, das habe ich jetzt noch nicht so ganz kommen sehen. Also die Sicht ist leicht beschränkt, Chat. Oder? Das war halt meine. Freddy! Was? Wieso seid ihr hier? Da! Heavy random! Was geht? Ja, man sieht auch schon, wie beschlagen und so. Ja, ich habe meine Brille auch ausgezogen. Perfekt. Digga, Johnny, das ist gut. Alles klar? Ja, bitte. Wie läuft's? Holy shit, Digga, übel geil. Aber Freddy, morgen müssen wir in den Kicker reingehen. Ja. Diesmal doppelt so groß. Doppelt so groß. Nee, Chat, ich sage euch jetzt mal eine Weisheit, okay? Leute, die Skifahren immer nur abhängig machen vom Wetter, feiere ich nicht. Weil ich bin in meinem Leben sehr, sehr viel Ski gefahren, okay? Und ich sag's euch wirklich, die besten Tage, die random besten Tage hat man immer an einem komischen Tag, wo man sich denkt, boah, ah, irgendwie ist nicht so geil, dann passiert irgendwas. Man findet irgendwo einen kleinen Kicker. Man findet irgendwo irgendwas Kleines und dann macht man das den gesamten Tag und das sind die mit Abstand besten Tage auf dem Berg und ich würde sogar sagen, bessere Tage, als wenn du blauen Himmel hast und eine schöne Piste. Das gibt's im Jahr 100 Mal, sage ich, oder 80 Mal. Aber diese Tage hier, die gibt's im Jahr so 5, 6 Mal oder 7 Mal und da kann man so viel Spaß haben. Twitch Prime ist kostenlos, Leute. Endlich sagt's mal jemand. Okay, komm, Paul. Sag mal was. Hippie Hoppa! Ja! Gut, Paul! Probleme, hier ist eine Schanze, die habe ich nicht gesehen. Jetzt müssen wir wieder rückwärts. Welcome into the winter paradise of Switzerland. Oh mein Gott. Ah, Mensch, ah, meine Hüfte. Ja, ich will noch eine Runde und dann kann ich bei der nächsten Runde da die Kamera nehmen. Hippie Hoppa! Ja! Ja! Letztes Jahr hast du dich noch gottlos auf die Fresse gelegt bei der Tür. Digga, ich habe mich gerade bei dieser Box gottlos auf die Fresse gelegt. Boah. Wow, super! Ja, ui. Ich probiere jetzt einmal normal und das Ziel ist es heute, auf der Tube einen Switch zu machen. Also du fährst auf der Tube, dann springe ich ab, mache 180, land nochmal auf der Tube und komm dann runter. Ich weiß nicht, ob das klappt, aber ich nehme sie einmal normal und dann probiere ich einmal. Okay. Das war doch cool, Mensch. Geil! Super! Ui. Bleib dran! Und das ist es. Da gehe ich so drauf, dann mache ich so und dann springe ich runter. Das ist der Plan. Hab nix verstanden. Was ist das denn für eine Flöte gewesen? Guck mal, er macht das hier richtig. Guck mal, er. Ja, ui. Alles okay? Für dich, Fahrrad Öztürk, kommt Adi hier mit dem Trick. Nein. Mensch, du! Der eine Ski war drauf. Genau. Ui. Was habe ich gemacht, Bro? Das war ein bisschen komisch, aber es war auch irgendwie cool. Mann, ich check's nicht, Digga. Das ist kacke. Gutes Ding. Und jetzt? Alle Freestyle, gib mal Tipps. Wie trainiert man das am besten? Ich kann gar nicht abspringen, ich rutsch direkt weg. Ich glaube, man bekommt es auf dieser Rail schon hin. Practice makes perfect. Yes, that's right. Practice makes mein Nacken steif. Okay, der Chat meint, ich soll höher springen und nicht schneller. Ui. Kann ich mich da weiterdrehen? Ja. Ich komme nur 90 Grad. Okay, ich gehe nochmal. Top. Okay, ich glaube, ich gehe jetzt einmal full rein. Ich gehe einmal full rein. Ja, jetzt übertreib's doch mal. Bitte, einmal. Boah, Mensch, du, das war schon wieder. Man hat so Angst, wenn man drauf ist. Der Trick ist, Kopf aus. Ja, ich sag mir das oben immer und sobald du rutscht, denkt man sich dann so, nee, jemand hat eine geile Idee gehabt. Ich muss den Sprung trainieren ohne Drehung. Ja, genau. Ui, Mensch, du. Ui, Mensch. Klein war er, war klein. Aber war super. Der Schweizer hat sich viel vorgenommen für diesen Sprung und. Ui. Ja, das war cool. Ich hab verkackt. Ich find's unfassbar schwer, sich auf einem Rail zu drehen. Beine enger, einfach drehen, schneller fahren. Gut. Oh. Gut. Der war super. Ja, genau, hau dich voll dagegen. Oh mein Gott, guck dir das mal an. Bro. Ich bin genau mit der Hüfte in das Bro. Ich dachte, What das ist ja the so hart. Fuck, Digga, das ist ein Eisenmetallstab. Wieder reinstecken. Super gemacht. Ja, genau. Da von oben runter, Mensch. Ach du Scheiße, Mensch. Alles gut, Jungs. Ui. Ach so. Geil. Guter Sprung. Danke. Oh, danke noch. Super. Oh, Lift. Das sind unsere Skier, wer sich fragt. Das ist die Aussicht, wer sich fragt. Und ich hoffe wirklich, dass es nochmal so 40 cm hinlegt. Weil dann wird morgen so ein Kicker gebaut, Chat. Wie sieht mein Schnauze aus? Wohoho! Du warst auf meiner For You mit dem Bild, mit dem Video, ich glaube, wie so Deutschland die Schweiz bald einnehmen wird oder so. Das war mein Bruder. Der eine, der hier rechts sitzt, war so Top 5 krasseste Snowboarder weltweit. Olympiagold. Geil. Und jetzt? Ja, das wollte ich sagen. Geil. Wieder raus ins Schneegetüm. Digga, ich will jetzt hier einmal ganz kurz helfen. Korb bekommen. Abfeuern jetzt. Das war der wackste Run aller Zeiten. Egal. Heute war ein bisschen schwieriger Tag für mich, einfach von der Power her, weil ich so krank bin. Und ich werde jetzt gleich auch nach Hause gehen, mich ins Airbnb chillen und wirklich versuchen, irgendwie klarzukommen. Noch Apotheke, wahrscheinlich noch mal ein bisschen Medizin holen. So, deswegen heute wahrscheinlich nicht so ein ewiger Stream. Wir fahren jetzt noch ein bisschen, aber man muss natürlich auch bisschen vorsichtig machen. Insgesamt ist es auf jeden Fall sehr, sehr geil, dass der Winter so da ist, dass wir wieder Skifahren können, Skistreams machen können. Ich hoffe, dass wir morgen nochmal live kommen, aber das mache ich so ein bisschen davon abhängig, wie es mir morgen geht. Wir bewegen uns, aber wir bewegen uns nicht. Wir sind unterwegs, aber wir kommen nicht vorwärts. Wir sind immer noch hier. Ich habe endlich Rails gelernt. Es geht. Ist geil, ne? Gut. Der war sauber. Gut. Was geht? Was geht? Gut. Oh. Wow. Gut. Meine Beine brennen. Ich bin nicht mehr der alte Paul. Also sollen wir mit der Gondel runterfahren? Ey, no joke, lass die Gondel nehmen, Diggi. Hoppa. Und zack. Chat, ihr müsst immer dran denken, bei der Talabfahrt trainiert ihr eure Beine für die nächsten Tage. Das müsst ihr immer im Kopf haben, wenn ihr denkt, es ist anstrengend. Das bringt immer was. Deshalb fahrt immer die Talabfahrt, wenn es geht. Weil man die Beine am besten trainiert. Ich sag ja. Ui! Geil! Meine Beine sind am Arsch. Heute ein bisschen kürzerer Stream. Wir kommen in 1,5 Wochen zurück und dann lerne ich diesen neuen Scheißtrick. Tschüss. Manchmal muss es gar nicht so der 6 Stunden Skistream sein, auch wenn es jetzt wie heute immer so 3 Stunden sind. Setup hat gehalten. Nichts ist kaputt gegangen. Das ist gut zu wissen, weil es hat wirklich echt krass geschneit. Es war kalt, aber es ist trotzdem gegangen. Wir kommen zurück in 1,5 Wochen mit einem Kameramann und dann habe ich richtig Bock, voll anzugreifen. Wenn man bei jedem Run jedes Rail nehmen kann. Muss noch ein bisschen reinkommen. Ist erst der Anfang vom Winter. Tschüss, Leute. Liebe. Ja, ui. Oh.